Hobbyfotograf hat man ja praktisch nur die Wochenenden, um auf Fototour zu gehen. Vor allem im Winter, wenn man in der Woche von Dunkelheit bis Dunkelheit arbeitet. Da muss man das Schmuddelwetter nehmen, wie es kommt. If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd roll in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere we can call home. Wenn im Himmel nichts los ist, muss man manche Motive einfach auf später verschieben. Oder nach interessanten Vordergründen suchen. So richtig interessant ist der Vordergrund eigentlich nicht. Ich hätte mal eine längere Belichtungszeit probieren sollen. Das hätte vielleicht eine spannende Dynamik reingebracht. Mal sehen, was es sonst noch so gibt. It's a hard thing to know that your soul will stay hollow. Eine Nordic Walkerin hat mir im Vorbeiwalken erzählt, dass das Wasser hier vor einer Woche noch einen Meter höher stand. Mal sehen, ob es auch ungewöhnliche Motive hinterlassen hat. Wow, das zerzauste Gras könnte glatt von Van Gogh gemalt sein. Überhaupt ein interessanter Ort. Hätte ein bisschen Morgenlicht oder noch besser Nebel die Bilder noch interessanter gemacht. Aber ich finde sie trotzdem total schön. Eben einfach malerisch.